अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين एक दुनियादार Wenn man einem weltlich gesinnten Menschen sagt, dass wenn jemand wahre Taqwa entwickelt, dass er sowohl in der Welt als auch in dem Glauben voranschreitet, dann wird dieser weltliche Mensch sagen, dass das alles doch gar nicht stimmt und das sei absurd. Und im Namen der Religion möchte man einfach nur Menschen um sich herum versammeln und deswegen wird das gepredigt. Es ist richtig, dass heutzutage im Namen der Religion einige Menschen diese Dinge machen und versuchen und sie da aber persönliche Interessen haben, aber weder sie selbst haben Taqwa in sich, noch haben ihre Anhänger und diejenigen, die ihnen folgen, Taqwa und Gottesfurcht. Aber auf der anderen Seite sehen wir, dass die Propheten und ihre Gemeinden, ihre Jamaat, solche Menschen, die der wahren Lehre folgen, wirklich und wahrhaft Taqwa verstanden haben. Sie sind in dieser Welt, sie nehmen an den Geschäften der Welt teil, aber trotzdem suchen sie nach Gottesfurcht und wandeln auf den Wegen der Taqwa und der Gottesfurcht. Ich bekomme hunderte von Briefen, in denen die Menschen sagen, dass möge Allah in uns und in unseren Kindern Taqwa entstehen lassen. Dieser Gedanke und diese Änderung haben sie deswegen in sich gemacht, weil sie an den verheißenen Messias geglaubt haben und sein Bad, sein Treugelübde geleistet haben. Dieser Wunsch und die Bindung zu Allah und seine Furcht haben diese Menschen von der Welt abwenden lassen, aber trotzdem sind sie nicht von den Segnungen der Welt außen vor. Allah schenkt seinen Propheten ebenfalls weltliche Preise und Güter und ebenso diejenigen bekommen diese weltlichen Preise, die ihnen folgen. Es gibt auch temporäre Schwierigkeiten, die man hat, aber dann folgen die Segnungen Gottes
und die Situation, der Zustand wird besser. Genauso ist ein Muttaqi, einer, der Taqwa an den Tag legt, enthaltsam und er kann Schwierigkeiten begegnen und die Segnungen, die er bekommt, die lässt er auch anderen daran teilhaben und er gibt sich auch, er zeigt sich dankbar auch mit wenigen Dingen, die er hat. Und wenn er dankbar ist und die Gewohnheit hat, dankbar zu sein, dann segnet Allah ihn noch weiter. Und ein wahrer gläubiger Mensch ist bereit, Opfer zu erbringen, weil er diese Segnungen sieht. Heute in dieser Welt sind es nur wir Ahmadis, die dieses Thema verstehen können, vor denen sowohl die Ära des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam steht, als auch die seines wahren Dieners und sein Vorbild. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu erzählt dies und sagt, schaut, der heilige Prophet, die Menschen nahmen dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam alles weg und auch den Gefährten nahmen sie alles weg. Aber trotzdem sehen wir, dass sie sich nur um Gott kümmerten und ihn fürchteten. Und letzten Endes gab Allah ihnen alles. Genauso sehen wir, dass der verheißene Messias alles aufgab, um Gott zu erlangen. Und obwohl er in seiner Familie das halbe Vermögen besaß, hatte seine Schwägerin gedacht, dass er nichts tut, und trotzdem gab Allah ihm alles, was er benötigte. Und der Muslim radhiyallahu sagt, der verheißene Messias al-Islam hat diesen Zustand beschrieben in einer seiner Strophen und sagt darin in einer arabischen Strophe, es gab eine Zeit, da ich mich von den Brotstücken von anderen Menschen ernährte, aber heute hat mir Gott die Möglichkeit gegeben, dass tausende Menschen in mein Haus kommen und von dort essen. Der Glaube von uns Ahmadis wächst, wenn wir sehen, wie der Zustand der Anfangszeit des verheißenen Messias war und wie danach der Zustand war. Weiterhin zeichnet sich dieses Bild ab und das Muslim zeichnet dieses Bild und sagt, dass der verheißene Messias al-Islam, als er geboren wurde, freuten sich bestimmt seine Eltern, aber als er älter wurde und er nichts mit der Welt zu tun haben wollte, sagte sein Vater und seufzte, dass unser Sohn zu nichts fähig ist. Also das Muslim erzählt ein Ereignis, was ich auch vorher genannt habe, dass ein Sikh ihm sagte, dass wir zwei Brüder waren und wir zu Mirza Ghulam Murtaza Sahib gingen, dem Vater des verheißenen Messias. Und einmal sagte er zu unserem Vater über den verheißenen Messias, Sie gehen zu ihm hin, erklären Sie ihm doch, dass er arbeiten soll. Als sie zu ihm kamen, sagte Sikh, dass ich ging zu Mirza Ghulam Ahmad Sahib und sagte zu ihm, dass ihr Vater einen großen Schmerz deswegen erleiden muss, weil sein jüngerer Sohn nichts arbeitet und nur sich von dem Brot seines älteren Bruders ernähren wird. Er soll doch etwas arbeiten. Und ich versuche, dass er einen guten Job bekommt. Wenn ich sterbe,
sagte der Vater von dem verheißenen Messias, dann wirst du keine Mittel mehr haben. Also Muslim Maud sagt, dass dieser Sikh uns sagte, als ich zu Mirza Ghulam Ahmad Sahib ging, als wir zu Mirza Ghulam Ahmad Sahib gingen und diese Botschaft seines Vaters ihm überbrachten, dass er großen Schmerz hat, dass sie nichts machen oder nicht arbeiten. Und dass Mirza Ghulam Ahmad Sahib, wenn ich sterbe, was mit dir dann passieren würde. Dann sagt der Sikh, dass wir ihn fragten, warum sie nicht das tun, was ihr Vater sagt. Der Vater versuchte damals in Kapurthala eine Beschäftigung zu finden für ihn und er hatte auch als Offizier für Bildung eine Stelle bekommen. Und als der Sikh sagt, als wir dies sagten, warum sie nicht ihrem Vater gehorchen und das tun, was er sagt, sagte der verheißene Messias Islam und antwortete, mein Vater macht sich unnötig Sorgen. Warum macht er sich Sorgen um meine Zukunft? Ich bin der Angestellte dessen, dem ich dienen wollte. Und der Sikh sagt, wir kamen zurück und sagten dem Ghulam Murtaza Sahib dies alles. Ghulam Murtaza Sahib sagte, wenn er dies gesagt hat, dann stimmt das. Denn er sagt immer die Wahrheit, er lügt nie. Also Muslim sagt, dass das war der Anfang des verheißenen Messias al-Islam. Und wir sind noch nicht am Ende, aber der temporäre Höhepunkt ist jener, dass zum Zeitpunkt seines Todes tausende Menschen bereit waren, sich für ihn zu opfern. Und dann nannte Muslim diese Strophe, die ich eben rezitiert habe. Dass es eine Zeit gab, als ich mich von den Brotstücken von anderen Menschen ernährte und heute ist der Zustand folgender, dass ich Hunderte und Tausende Familien durch meine Küche ernähre. Also Muslim sagt, schauen Sie, wie der Anfang des verheißenen Messias war, wie klein er war und wie groß das Ende war. Dass nicht nur die dienten, sondern täglich 200, 300 Menschen im Langar aßen. Es besteht kein Zweifel darin, dass er genauso viel Vermögen haben sollte wie sein Bruder. Aber unter den Bauern unter den Landwirten war die Regel, dass jener, der arbeitet, dem wird das Vermögen gegeben und wer nicht arbeitet, dem wird das Vermögen nicht gegeben. Die Leute sagen, dass jemand, der nicht arbeitet, dass er nicht das Vermögen bekommen soll. Wenn jemand kam, um ihn zu treffen, den verheißenen Messias al-Islam, und er seine Schwägerin bat, Essen zu geben, sagte sie, er isst einfach nur und möchte nicht arbeiten. Daraufhin gab der verheißene Messias al-Islam sein Essen diesem Gast und fastete selbst oder aß ein wenig Kichererbsen und mehr nicht. Und Muslim sagt, dass diese Schwägerin, die ihn damals spöttelte, nahm die Ahmadiyyat an zur Zeit von Muslim Maud. Wenn eine Arbeit von Allah, von Gott beginnt, dann erscheint der Anfang nicht so groß, aber das Ende versetzt die Welt in Erstaunen. Und auch heute sehen wir, dass nicht nur in Qadian, sondern in vielen Ländern der Welt, dass die Küche des verheißenen Messias al-Islam läuft, das Langar läuft. Und damals gab es vielleicht 2, 3 Öfen, in denen Brot gekocht wurde, gebacken wurde. Und heute sehen wir, dass in der Küche des verheißenen Messias al-Islam große Maschinen, Brotmaschinen vorhanden sind, in Qadian, Rabwa, in London. Hunderttausende Brote werden dort gebacken. Und auf der Jalsa Salana
sehen wir, dass durch die Segnungen von Allah eine große Küche errichtet wird. Und ich hatte auch in der letzten Freitagsansprache gesagt, dass viele Journalisten da waren und viele Presseleute da waren. Und als sie die Küche sahen und das Brot und so weiter sahen, waren sie sehr beeindruckt. Ein Journalist, alle waren von dem Brot sehr begeistert, auch ein Journalist, der da stand, wollte das Brot kosten und es schmeckte ihm sehr. Dann sagte er, dass er noch mehr haben möchte. Ein Ahmadi sagte, Sie können essen, so viel Sie möchten, denn das ist die Küche des Messias und hier gibt es keinen Mangel. Es gab eine Zeit, wo ein Gast kam und der verheißene Messias ihm sein Essen geben musste und selber fasten musste, weil er nichts zu essen hatte. Und heute sehen wir, dass in verschiedenen Ländern der Welt Tausende Menschen von der Küche des verheißenen Messias essen. Und das ist noch nicht das Ende. Diese Langars, diese Küche werden sich in der Welt verbreiten, inshallah. Hunderttausende Menschen, Millionen Menschen werden von der Küche des verheißenen Messias essen. Und Hunderttausende und Millionen und Abermillionen werden an ihn glauben und werden in Taqwa voranschreiten. Heute sehen wir die Opferbereitschaft der Ahmadis, die auch in der Welt verdienen. Auch das wird wachsen und das ist auch noch nicht das Ende. Das wird immer weiter wachsen, inshallah. Wenn man sich nur diese Küche betrachtet und darüber nachdenkt und über die anfänglichen Schwierigkeiten nachdenkt und die Zukunft nachdenkt, dann ist das allein schon ein Beweis für die Wahrhaftigkeit des verheißten Messias al-Islam und ist ein Mittel, um unseren Glauben zu stärken. Und wenn wir sehen, dass um dies alles zu führen, eine Opferbereitschaft, eine finanzielle Opferbereitschaft nötig ist, dann ist das auch ein Resultat der Taqwa, die die Menschen an den Tag legen, nachdem sie sich mit dem verheißten Messias al-Islam verbunden haben. Möge Allah jedem von uns die Kraft geben, Taqwa an den Tag zu legen und zu wachsen in Taqwa. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu erzählt verschiedene Aspekte des Lebens des verheißten Messias al-Islam und sagt darüber, die Art und Weise, wie Hazrat Muslim Maud dies tut und die Resultate, die daraus entstehen, ist eine Besonderheit von Hazrat Muslim Maud. Ein normaler Mensch kann von Ereignissen zwar kurzzeitig profitieren und diese gut finden und dann weitergehen, aber Hazrat Muslim Maud hat die Angewohnheit, dass er sehr große Perlen der Weisheit aus diesen Ereignissen herausholt und wir in unserer Gotteserkenntnis und in unserem Wissen wachsen. Über die Art und Weise des Essens des verheißten Messias al-Islam sagt Muslim anhu, dass der verheißene Messias al-Islam eine ganz besondere Eigenart beim Essen hatte. Und der Muslim sagt, ich habe niemanden gesehen, der so essen würde. Er nahm ein Chapati und bevor er etwas davon brach, pflegte er mit den Fingern dieses zu zerkleinern und sagte die ganze Zeit Subhanallah, Subhanallah. Und dann nahm er immer ein kleines Stückchen, berührte es mit der Suppe und nahm es an den Mund. Und diejenigen, die ihn anschauten, waren verwundert und dachten, dass er nur kleine, feine Halal-Stückchen von dem Brot suchen würde. Aber eigentlich war er immer beschäftigt mit dem Gedanken, dass wir essen und die Religion Allahs leidet und wir müssen dafür etwas tun. Und er sagte immer Subhanallah, Subhanallah und bat Gott um Entschuldigung dafür, dass wir essen müssen. Nicht wollen, aber müssen, als ob dies eine Pflicht sei. Aber eigentlich wollen wir gar nicht essen, sondern
es ist überhaupt nicht für uns gestattet, dass wir essen, wenn der Glaube leiden muss oder die Religion leiden muss. Auch das war ein Dschihad, den der verheißene Messias führte. Es war ein Kampf jener Emotionen, die dem Islam und den Glauben dienen wollten, die für ihn emporkamen, und jene Bedürfnisse, die Gott geschaffen hat, gemäß Naturgesetzen, nämlich auch das Essen. Es gab auf der einen Seite die Emotionen im Herzen und auf der anderen Seite die Bedürfnisse, die ein Mensch hat, zwischen denen immer ein Kampf herrschte, Essen und Trinken und diese Emotionen. Auch sein Essen war nur eine Notwendigkeit, aber sein eigentliches Ziel war der Erfolg des Islams. Dieses Vorbild des verheißenen Messias weist darauf hin, dass wenn wir von den Segnungen Gottes kosten, dass wir dankbar sind, dass wir ihn lobpreisen und auf der anderen Seite auch den Schmerz des Glaubens verspüren und dafür uns bemühen, wie wir den Glauben verbreiten möchten. Und die Art und Weise des Essens des verheißenen Messias lehrt uns auch die Wichtigkeit der Lobpreisung Gottes. In dem Vers des Heiligen Koran, nämlich Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, das heißt, alles, was in den Himmeln und auf Erden ist, lobpreist Allah. Also Muslim hat dies daraus erläutert, dass der verheißene Messias, als er zu essen pflegte, wie bereits gesagt wurde, dass er sehr wenig aß und kleine Brotbröckelchen aß und die anderen Stückchen dort liegen blieben. Also muss man sagen, Gott weiß, warum der verheißene Messias dies tat, aber viele Menschen sagten, dass der verheißene Messias sucht nach Stückchen, nach Brotstückchen, die Gott lobpreisen und denen, die es nicht tun. Also muss man sagen, ich kann mich nicht daran erinnern, dass der verheißene Messias dies selbst gesagt hätte, aber die Menschen sagten dies. Allah sagt, das heißt, die Teilchen der Welt lobpreisen Allah. Und warum sagt Allah, dass alles Gott lobpreist? Und wir hören diese Lobpreisung nicht oder können mit unseren Ohren dies nicht hören. Und das, was wir nicht hören können, das hätte uns Allah ja auch nicht sagen müssen, wenn wir es nicht hören. Was war der Sinn, dass Allah uns dies sagte? Steht im Heiligen Koran, dass im Paradies zum Beispiel ein Mensch, der Abdul Rashid heißt, seit 10.000 Jahren dort sitzt. Und da es nicht nützlich war, dass Allah uns dies sagt, hat er uns dies nicht getan. Aber wenn Allah sagt, Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, dass alles, was in den Himmel und auf Erden ist, Allah lobpreist, dann kann dies nur bedeuten, o ihr Menschen, ihr sollt diese Lobpreisung hören. Wenn wir sagen, dass der Mond aufgegangen ist, dann heißt das, dass die Menschen kommen sollen und dies sich anschauen sollen. Oder wenn wir sagen, dass ein Mensch singt, dann heißt dies, dass wir seinen Gesang uns anhören müssen. Genauso, wenn Allah sagt, alles, was in den Himmel und auf Erden ist, lobpreist Allah, dann heißt dies, ihr sollt diese Lobpreisung euch anhören. Es ist also eine Lobpreisung, die wir auf jeden Fall hören können. Es gibt einmal das Gehör, was einen niedrigen Rang hat, und ein Gehör, was einen hohen Rang hat. Und ein Gehör hohen Ranges können nur Menschen haben, die entsprechende Ohren und entsprechende Augen besitzen. Deswegen wird einem Gläubigen auferlegt, dass er Bismillahirrahmanirrahim sagt,
bevor er isst und Alhamdulillah sagt, nachdem er gegessen hat. Und wenn er ein Kleidungsstück anzieht, dass er auch Gott lobpreist, oder wenn er etwas sieht, dass er lobpreist. Was bedeutet also die Lobpreisung des Gläubigen? Das bedeutet, dass er es bestätigt, dass diese Dinge Allah lobpreisen. Er bestätigt, dass dieses Essen und diese Kleidung und diese Teilchen Gott lobpreisen. Wenn ein Mensch Bismillah sagt, Alhamdulillah sagt, vor und nach dem Essen, wenn er ein Kleidungsstück anzieht und Gottes gedenkt, dann sind es Dinge, die der Mensch selber tut, aber das sind Dinge, die Lobpreisung, die diese Dinge tun. Die Dankbarkeit, die der Mensch an den Tag legt, ist eine Lobpreisung, die diese Teilchen tun. Der verheißene Messias sagt, doch wie viele sind die dies befolgen? Sie essen und trinken Tag und Nacht, gehen durch Berge, durch Flüsse, sehen Grün, sehen Bäume und Gärten und Felder und Vögel, hören Vögel. Aber was hat das für eine Auswirkung auf ihre Herzen? Entsteht eine Lobpreisung in ihren Herzen? Wenn dies nicht passiert, dann heißt das, dass sie die Lobpreisung dieser Dinge gar nicht gehört haben. Wenn ihr sagt, dass ihr diese Lobpreisung nicht hören könnt mit euren Ohren, dann sage ich euch, es gibt viele Dinge, die nicht aus den Ohren gehört werden, sondern von innen gehört werden. Wenn ein Mensch dankbar ist oder wenn er etwas sieht und Subhanallah sagt, dann ist diese Lobpreisung, die der Mensch tut, eigentlich die Lobpreisung, die diese Dinge tun und die der Mensch bezeugt. Das sollte man versuchen zu verstehen. Diese Lobpreisung und diese Art der Lobpreisung sollten wir versuchen anzunehmen und umzusetzen. Und das heißt, dass diese Lobpreisung zu einem Bestandteil unseres Lebens wird. Damals hat Allah dem verheißenen Messias al-Islam und jenen, die den Islam angreifen, dass er den Islam verteidigt, geschickt. Und also Muslim sagt dazu, dass einmal der verheißene Messias al-Islam in der Moschee saß, als ein Christ kam und er sagte, sie sagen, dass die Sprache des heiligen Koran die Mutter der Sprachen sei. Und er sagt, dass aber Wissenschaftler geschrieben haben, dass eine Sprache, die die Mutter der Sprache sei, kurz und knapp und präzise sei und dann sich verbreitet. Der verheißene Messias sagte, wir glauben nicht daran, dass dies sein muss, dass die Sprache, die Muttersprache, die Mutter aller Sprachen die kürzeste sein muss. Aber okay, nehmen wir mal an, dass dies wahr ist. Und schauen mal, ob die arabische Sprache dem folgt oder nicht. Der Mensch sagte, dass die englische Sprache präziser sei und besser sei als Arabisch. Der verheißene Messias al-Islam kannte Englisch nicht, aber er sagte, okay, sagen Sie, was bedeutet in Englisch mein Wasser? Er sagte, my water. Der Muslim Islam sagte, im Arabischen sagt man nur Mai. Mai reicht aus, um zu sagen, mein Wasser. Jetzt sagen Sie, ob my water kürzer ist oder Mai kürzer ist. Der verheißene Messias al-Islam kannte zwar kein Englisch, aber Allah hatte ihm auf seiner Zunge solche Worte gelegt, dass derjenige, der diesen Vorwurf hatte, sich schämen musste und keine Antwort hatte und sagte, das stimmt, die arabische Sprache ist viel kürzer. Das ist auch, so verhält es sich auch mit dem heiligen Koran. Allah hat dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam versprochen, dass er ihn vor den Angriffen der Feinde bewahren wird und immer solche Menschen geboren werden, die den heiligen Koran rezitieren werden, die ihn lieben werden und die ihn erklären werden. Sie werden die Feinde so bekämpfen mit Argumenten, dass sie sprachlos sein werden. Und Allah hat im heiligen Koran
Argumente gelegt, die Antworten haben auf die Vorwürfe, die jeder Feind legt. Das Sayyid Ahmad Khan hat in seiner Zeit, sagt der Muslim, versucht, die Vorwürfe der Christen zu widerlegen, aber dann stellte Allah den verheißenen Messias Islam auf, der den Feind so lange bekämpfte, dass selbst die Feinde zum Tode des verheißenen Messias Islam sagten, dass er auf eine majestätische Art und Weise den Islam verteidigt hat, wie kein anderer muslimischer Gelehrter dies getan hat. Wallahu yasimuka minan nas, das bedeutet dies, das ist das Wunder Gottes, das Versprechen Allahs an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass er immer den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam retten wird. Als der Feind mit dem Schwert angriff, rettete Allah den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn vom Feind und die Feinde mussten ihre Schwerter brechen. Und als die Feinde versuchten, aufgrund von historischen Ereignissen den Islam anzugreifen, gab Allah solche Kämpfer, die mit diesen Mitteln kämpften und die Geschichte hervorbrachten und zeigten, dass diese Vorwürfe, die sie tun, eigentlich Vorwürfe gegen ihre eigene Religion sind und nicht gegen den Islam. Und das, was mit dem Heiligen Koran und den Ahadith zusammenhing, hat der verheißene Messias al-Islam bereinigt. Auch heute gibt es Menschen, die den Islam angreifen. Und wenn man die Theologie des verheißenen Messias al-Islam betrachtet und seine Lehren, dann sind das die Mittel, um die Menschen, um den Islam zu verteidigen und den Menschen zu entgegnen. Und wir sollten uns darum kümmern. Allah zeigt uns auch Zeichen für seine Religion und zeigt uns auch Argumente für seine Religion. Es gibt Menschen, die sich Wissen aneignen und deren Brust Allah öffnet, deren Herzen Allah öffnet. Aber es gibt Menschen, die kein Wissen besitzen, aber Wissenschaftler sein möchten und unnötige Dinge sagen und die zu Schwierigkeiten führen oder zu Spott seitens der Feinde führen. Auch das nennt also Muslim anhu und sagt, dass es Dinge gibt, die Menschen einfach so in die Religion einführen und sie wissen gar nicht, dass dies eine Sache der Scham ist. Der verheißene Messias hat zu seiner Zeit, es gab eine Person zu seiner Zeit aus Badallah, der später auch ein Ahmadi wurde, ein sehr aufrichtiger Ahmadi, später. Also Muslim nannte dieses, sagte, dass die arabische Sprache die Mutter aller Sprachen sei. Und dieser Herr griff dieses Problem auf und beschäftigte sich damit. Er hatte nicht so viel Wissen, aber beschäftigte sich damit, dass man jedes Wort versucht aus dem Arabischen zu beweisen. Er wollte beweisen, dass jedes Wort aus dem Arabischen stammt. Der verheißene Messias al-Islam kannte die arabische Sprache und kannte die Grammatik und den Stil der arabischen Sprache und war ein Sprachwissenschaftler. Das, was er als Beweis gab er als Wissen, als er sagte, dass alles im Heiligen Koran vorhanden ist. Dann hat er nicht damit gemeint, dass im Heiligen Koran auch steht, dass der Heilige Koran auch sagt, wie man Landwirtschaft betreiben soll oder wie man diese Dinge sagen soll. Alles im Heiligen Koran heißt natürlich, dass alle religiösen Bedürfnisse im Heiligen Koran abgedeckt sind. Aber dieser Mensch dachte wörtlich, dass wirklich alles im Koran vorhanden ist. Und jemand sagte zu ihm, er sagte überall, dass alles im Heiligen Koran vorhanden ist, alles ist im Heiligen Koran vorhanden. Dann sagte jemand, im Heiligen Koran steht aber nichts über Kartoffeln und Paprika. Dann sagte er wollte ja natürlich auch ein Argument dafür geben. Er sagte, nein doch, da steht doch Al-Lolo wal-Marjan. Das heißt eigentlich Diamanten und Perlen, aber er übersetzte das mit Alu und Mirch.
also mit Kartoffeln und Paprika. Also Muslim Maud sagt, dass auf der einen Seite so viel Finsternis herrscht, dass die Leute das Wort der Fiqh-Wissenschaftler ihm so viel Wert geben, dass sie ihm sogar mehr Wert geben als im Heiligen Koran. Und auf der anderen Seite gibt es Menschen, die immer wieder Worte ändern. Und ich kann mich daran erinnern, sagte so, dass im Jahre 1974 ein Molvi in Faisalabad eine Rede hielt und sagte, dass im Heiligen Koran heißt, Kul huwallahu ahad, das heißt, Ahmadis sind Kafir. Muslim auch sagt, dass diese Menschen Extremisten sind und übertreiben. Es gibt einen mittleren Weg, den der Mensch annehmen sollte, und der Mensch sollte bereit sein, Änderungen zu akzeptieren. Aber es ist die Aufgabe Gottes, diese Änderungen hervorzurufen. Er tut, wann er will, lässt er Änderungen hervorrufen. Und wenn er eine Änderung hervorruft, dann er tut dies, wann er möchte und wann er will. Und die Welt kann ihn nicht daran hindern. Dann gibt es auch Menschen, die falsche Denkweisen haben. Und Muslim Maud sagt darüber, zur Zeit des Verheißten Messias kam jemand nach Qadian und er sagte, wenn über Mirza Sahib gesagt wird, dass er Ibrahim oder Noah ist oder Moses ist oder Isa ist oder Muhammad ist, dann sagt er, dass Allah auch zu mir gesagt hat, du bist Muhammad. Die Leute versuchten ihn davon abzuhalten. Dann sagt er aber, ich höre die Gottes Stimme und er sagt, ich bin Muhammad. Eure Argumente können mir nichts bringen. Gott sagt mir das selber. Als die Leute nicht mehr konnten, dachten sie, dass man ihn an den verheißten Messias schickt. Und sie baten den ersten Kalifen, also dass er den verheißten Messias darum bittet, etwas Zeit zu geben. Der erste Kalif, das Maulvi Nuruddin, tat dies und sagte zum verheißten Messias, bat um Zeit, und der verheißte Messias sagte, okay, holt diesen Menschen. Er wurde geholt und er sagte, Gott sagt mir immer, ich bin Muhammad. Der verheißte Messias sagt, mir sagt Gott aber dies nicht, dass ich Ibrahim bin, Moses bin, Jesus bin. Aber was er sagt, der verheißte Messias sagt, wenn er dies sagt, du bist Jesus, dann gibt er mir die Eigenschaften von Jesus. Und wenn er sagt, du bist Moses, dann gibt er mir die Zeichen von Moses. Und wenn er mir sagt, und wenn Allah ihnen sagt, dass sie Muhammad sind, dann muss er ihnen doch auch die Weisheiten des Heiligen Koran lehren. Er sagte, nein, das tut er nicht, er gibt mir nicht. Dann sagte der verheißene Messias, schau, das ist der Unterschied zwischen einem Lügner und einem Wahrheitsliebenden. Wenn jemand wirklich jemanden einen Gast nimmt, dann gibt er ihm Essen. Aber wenn er ihn verspotten will, dann legt er nur leeres Geschirr vor ihm und sagt, das ist blau und Sarda. Gott aber verspottet nicht, es ist Teufel, der verspottet, und er möchte dich verspotten. Wenn jemand dich Mohammed nennt, dann muss er ihnen auch die Weisheiten des Heiligen Koran lehren, sonst ist ein Satan, der ihnen dies sagt, nicht Gott. Wenn Gott etwas sagt, dann wird er ihnen auch diese Dinge geben, die damit verbunden sind. Wenn ihnen aber diese Dinge nicht gegeben wurden, sagte der verheißene Messias, wenn vor ihnen nichts gelegt wird, dann können sie daran glauben, dass es nicht Gott ist, sondern Satan ist, der sie als Mohammed bezeichnet. Und die Wahrheit ist, dass Änderungen durch Gott hervorgerufen werden. Es gibt Menschen, die wegen einigen Träumen irregeleitet werden und große Ansprüche erheben.
Sie wissen nicht, dass sie dem Teufel anheimgefallen sind. Wenn Allah jemandem etwas gibt, dann zeigt er auch den Glanz dessen. Dann zeigt er auch seine Unterstützung. Dann zeigt er auch seine Zeichen. Allahs Praxis und Allahs Unterstützung ist mit ihm. Das ist es, was wir beim verheißenen Messias gesehen haben. Und das ist auch die Prophezeiung über Muslimaut gewesen, die in der Person des zweiten Kalifen in Erfüllung ging. Und das ist auch die Prophezeiung des Khilafat Ahmadiyya, die Allah ihm gab. Und die Praxis Gottes ist mit diesem Khilafat. Und wir haben gesehen, wie dies in Erfüllung gegangen ist. Möge Allah den Glauben eines jeden Ahmadis erweitern und voranschreiten lassen und dass er dies versteht. Ich werde nach dem Namaz ein Janaza verrichten von Sahibzadi Amtul Bari Sahiba, die am 31. August, zwischen dem 31. August und 1. September 2015 in der Nacht im Alter von 87 Jahren verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Frau Amtul Bari Begum Sahiba war die Enkelin des Weißen Messias, die Tochter von Mirza Sharif Ahmad Sahib und die Enkelin von Nawab Muhammad Ali Khan Sahib und Sayyid Abdul Hafiz Begum Sahiba und Nawab Abdullah Khan Sahib waren die Schwiegereltern. Ihr Mann war Abbas Ahmad Khan Sahib Marhum. Sie war auch meine Puppe, meine Tante. Am 17. Oktober 1928 wurde sie in Qadian geboren. Am 29. Dezember 1944 wurde ihr Nikah mit Abbas Ahmad Khan Sahib verlesen und Hazrat Khalifa Masih Sani radiallahu ta'ala anhu. Es war vor dem Freitagsgebet, als er das Nikah verlas und sagte, ich möchte einige Nikahs verlesen. Und der Muslim sagte, ich habe es oft gesagt, dass ich einige Zeit einige Nikahs verrichten werde, die meine Verwandte sind oder die Waqfine Zindagi sind. Und sonst werde ich nur dann ein Nikah verrichten können, wenn solche geliebten Menschen das sind. Und Herr Muslim sagte, heute werde ich Azizem Abbas Ahmad Khan und er wird mit meiner Kleinen, er ist der Junge ist mein Neffe und das Mädchen ist meine Neffin, sagte Muslim und erzählte auch über das Leben und über Mirza Nasir Ahmad Sahib und sagte, dass unter den Söhnen und Mirza Nasir Ahmad Sahib ist, der am meisten arbeitet und er machte andere auch darauf aufmerksam. Und er sagte, dass der verheißene Messias die Offenbarung gegeben hatte, Tara Nasran Baida, du wirst deine Nachkommen sehen. Und wir sehen diese Zeichen jeden Tag, sagt das Muslim, und jeden Tag wachsen diese Zeichen. Es gibt Zeichen, wenn sie veröffentlicht werden, sind sie groß und erhaben. Und je mehr die Zeit vergeht, desto mehr verändert sich dieses Zeichen. Aber es gibt Zeichen, die derart sind, dass sie am Anfang klein sind, aber mit der Zeit wachsen und größer werden. Je mehr die Zeit vergeht, desto größer und erhabener und herrlicher werden diese Zeichen. Und als der verheißene Messias diese Offenbarung erhielt, Tara Nasran Baiden, du wirst deine Nachfahren sehen, da hatte der verheißene Messias nur 2 Söhne gehabt, aber durch die Segen Gottes wurden weitere Kinder geboren und dann legte Allah so große Segnungen,
dass sie alle wuchsen, und er sah auch die Nachkommen, und die Nachkommen heiraten jetzt, und wir sehen neue Beweise für Tara Nasran Baidan. Der Muslim sagt, natürlich werden in der Welt Kinder geboren. Ein Mensch könnte sagen, was das denn für ein Zeichen ist. Es gibt immer Kinder, die geboren werden, aber die Frage ist, wie viele Menschen gibt es, die sich mit ihm, mit dem Urheber in Verbindung setzen und stolz darauf sind. Die meisten Menschen wissen gar nicht mehr, wie der Urgroßvater hieß. Aber Tara Nasran Baida, diese Offenbarung zeigt, dass die Nachkommen des weißen Messias al-Islam sich mit ihm verbinden wird. Und die Menschen sagen werden, schaut, das sind die Nachkommen des verheißten Messias al-Islam gemäß seinen Prophezeiungen und ein Zeichen für die Wahrheit. Das heißt, Tara Nasran Baida heißt nicht, dass er nur Kinder haben wird, sondern das heißt auch, dass die Herrlichkeit des weißen Messias al-Islam so hoch und groß sein wird. Dass sein Rang sehr hoch sein wird, dass seine Nachkommen immer sich mit ihm verbinden werden und es gar nicht aushalten werden, sich mit jemand anderem zu verbinden, und ihre Erhabenheit und ihr Rang wächst damit, dass sie mit ihm verbunden sind. Das heißt, diese Offenbarung bedeutet nicht nur, dass er Kinder haben wird, sondern auch, dass sie jeden Tag wachsen werden, und egal wie hoch und erhaben sie sind, und auch wenn sie Könige sein sollen, auch dann werden sie sich nur dann stolz fühlen, wenn sie dem verheißten Messias angehören. Und Tara Nasran Baida bedeutet, dass Allah dem verheißten Messias sagt, deine Nachkommen wird dich niemals verlassen und wird niemals versuchen, ihren Ursprung zu vergessen. Der verheißene Messias erklärt diese Offenbarung und sagt, ein Tag des Leids und 4 Hochzeiten. Das heißt, es werden auch Kinder sterben, wie es die Praxis Gottes ist, aber seine Nachkommen werden nicht dadurch gemindert werden, sondern wachsen. Wenn einer stirbt, werden 4 geboren werden. Diese Nachkommen werden also immer wachsen. Seine Nachkommen sind also ein Beweis für seine Erhabenheit und Herrlichkeit und werden dies immer bleiben. Und immer werden sie stolz darauf sein, sich ihm zugehörig zu fühlen. Und wenn sie das tun, dann heißt dies, dass sie ihren Urgroßvater oder Großvater, dass sie seine Herrlichkeit und Erhabenheit lobpreisen. Ich habe dies deswegen erläutert, weil die Mitglieder der Familie des weißen Messias eine große Verantwortung haben. Sie sollen ihre Verantwortung verstehen und auch diese Anweisungen befolgen, dass wenn ihr mir angehört, sollt ihr mir meinen Namen nicht ins schlechte Licht rücken oder in Verruf bringen. Das heißt, man soll den Lehren des weißen Messias folgen, wenn man sich ihm angehörig fühlt, seine Erhabenheit und seine Würde immer etablieren. Möge Allah diese Familie auch immer diese Kraft geben, uns diese Kraft geben. Als Pakistan gegründet wurde und Indien geteilt wurde, hatte sie die Möglichkeit bekommen, in jenen Bus zu gehen, in dem auch Hazrat Ahmadjan und weitere Familienmitglieder waren. Und in Lahore, in Ratan Bagh, haben sie einige Tage übernachtet, wo der Muslim auch war. Und auch später blieb sie in Lahore. Sie war sehr gastfreundlich und liebte die Armen und war eine sehr offene, aufrichtige Frau. Ihr Haus war immer voller Gäste, egal wer kam, ob er verwandt war oder ein Freund war oder wer auch immer. Sie kümmerte sich um ihn und das war eine große Eigenschaft, die sie besaß.
Und sie ging immer mit Würde und Respekt um. Genauso hatte sie sehr viele Bekannte, auch außerhalb der Familie. Viele Mitglieder der Jamaat, die sie kannten, waren sehr begeistert. Auch die Malid-Kotler-Verwandten, die nicht Ahmadis waren, auch sie war immer treu zu ihnen. Es gibt manchmal temporäre Gäste, aber manchmal auch Gäste, die immer da bleiben, auch Kinder, Jugendliche, die dort studierten. Ich habe auch gesehen, dass viele bei ihr übernachteten und auch ihre Gastfreundschaft war für sie auch immer sehr hoch, sehr groß. Egal wann jemand kam, war sie bereit, gastfreundlich zu sein und ihm zu dienen. Genauso gibt es viele historische Ereignisse von der Muslim, die sie kannte, die sie aufbewahrt hat. Allah gab ihr sehr viel und sie verbrachte dies in dem Dienst an die Armen. Vielen Menschen gab sie Geld zum Lernen, zum Ausbilden, bei der Hochzeit. Genauso als ihr Mann verstarb, ihr Basim Transab, hat sie ein Stipendium in seinem Namen eröffnet. Und sie fiel einmal und hatte im Bein eine Verletzung und wurde auch operiert, aber war immer sehr geduldig. Und am 31. August verstarb sie an einem Herzinfarkt. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auch in der finanziellen Opferbereitschaft war sie jemand, die sehr niveauvoll war. Hissa Jadat, Hissa Ahmad, Wasiat und so weiter gab sie in ihrem Leben. Von 1958 bis 1992, 94 hat sie bei der Lajna Maila gearbeitet, in der Zilla Lahore. Secretary hat gedient. Sie war auch Generalsekretärin in Lahore. Sie kümmerte sich um die Armen, um ihre Freuden und um ihr Leid. Und ich habe gesehen, dass sie immer, ich habe keinen gesehen, der so sich um die Leute kümmert, als ob sie ihre eigenen seien. Und wenn jemand auf irgendeine Art und Weise ihr diente, also der Badi Sabas Qadian schreibt, dass er im Jahre 1989 im Jubiläumsjahr dort nach Qadian ging. Und auch sie bekam von ihr ein gesegnetes Stück von dem Pagri, das heißt Messias. Und vielleicht haben diesmal auch die Leute gesehen, die Mitglieder der Jamaat, dass während des Bets habe ich einen anderen Anzug angehabt. Das war nicht dieser grüne, sondern ein anderer Anorak, ein anderer Mantel. Auf diesen Mantel habe ich von ihr bekommen. Das war ein Mantel, das heißt Messias Islam, von der Sharif Mazaib, und den sie bekam. Und sie gab ihn mir, dass ich dir das schenke. Auch in dieser Hinsicht hat sie einen Namen. Und sie hatte eine große Beziehung zum Khilafat, Bindung zum Khilafat und eine respektvolle Bindung zum Khilafat. Sie rief mich an und hatte immer den Wunsch, mit mir zu sprechen. Und sie hatte immer die Sorge, dass
Allah auch meinen Kindern ihren Kindern die Kraft gibt, immer fromm zu bleiben. Möge Allah ihren Kindern die Kraft dazu geben und dass sie auch zusammenbleiben und liebevoll bleiben. Möge Allah ihre Ränge erhöhen und ihr vergeben. Nach dem Gebet werde ich Namaz al-Janaza verrichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر